Hallo und herzlich willkommen zurück zur letzten Folge, die wir heute, glaub, aufnehmen, oder? Ich würde sagen, ja. Und das ist Folge, oder Episode 7 von Minecraft, so nicht so ganz hardcore. Und wir Nicht mehr? Sind immer noch in diesem Höhlensystem. Ja, genau, da kann ich noch brennen. Random Fire. Ah, ja, jetzt noch sicher da über Wasser, ich bin tot. Ja, Ist hinter der dir hat's gehabt, du bist grad. Du hättest dich müssen umdrehen und die andere Richtung säckeln von Anfang an. Komm einfach mal zum Haus zurück, ich glaube, wir haben genug Eisen. Das ist, was wir haben. Ja, ich könnte schon zum Haus zurückkommen, wenn ich wüsste, wo durch. Warte, ich gehe her und führe dich nicht so, wenn mein Name zuerst weißt. Ja, sonst grabe ich mich auch. Ah, warte schon, da. Da, genau, da, das ist. Mo, jetzt, da weiss ich nicht, wo durch. Piep, piep. Ey, so ein Noob ist scheiß Minecraft, ist dort wegen Skelett. Ja, es sind zwei gewesen ohne Rüstung, die sind echt overpowered. Warte schnell, ne, da hier bin ich gewesen. Ja. Ich würde sagen, ich bin ein bisschen underpowered. So was Skills hat. Ja, das sowieso, aber. Wow! Ja. Bist du. Besser nicht sagen, mal. Oh, shit. Ich höre so plötzlich so Creeper. Warte schnell, das ist schon. Also, siehst Zimmer du kann meinen Namen? Siehst du mich? Ja. Ja, ich bin jetzt. Hier. Ich bin schon fast. Irgendwo. Grad Ah, ja. Ist dort der Eingang? Ah, jetzt so ein scheiß Lichtglitch. Irgendwo hier ist doch der Eingang gewesen. Aber wo nur? Aber wo? Das fragt er sich. Hier durch könnte es sein. Da, ich seh dich oben! Juhui! Creeper! Okay, nein, das ist der falsche Weg gewesen. Shit, es hat so viel Creeper. Ich komme dir ein bisschen entgegen, als wir nicht beide noch zurück. Warte schnell, da hat's, glaub ich, ein Ding zum Aufschwimmen. Yes. Ah. Amazing. Dann latsche da mal ein bisschen die Amazing, Schlucht. Great. Da, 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 da. Es geht nicht so. Es geht ja amazing great. Okay. Mach mich fertig. How sweet. Da bist! Sound. Ja, wie sollte ich jetzt mal ganz im Ernst da rauskommen? Mit der W, A, S und D-Taste. Und der Leertaste. Ja, vor allem. Ah, Zombie. Ich gehe jetzt gegen Zombie schlägeln. Mit bloßen Hängen. Siehst du? Raiders was slain by zombie. Weißt du, warum nennt man es überhaupt noch Survival? Es ist gar nicht, Minecraft ist meistens gar nicht Survival. Er stirbt. Ja. Da muss ich doch grad die Leuchtfarbe von meiner Tastatur ändern. Haha. Ja, blöd. Hey, muss ich mir jetzt aufstecken? Bin ich Vorher bist wirklich du so? näher gewesen. Ah! Ich latsche die ganze Zeit neben meiner Stege um. Da Aber ist unser merke es Loch nicht. da. Also, Ja, ich meine. Ja, hätte jetzt nichts Falsches gedacht. Ja, jetzt komme ich da schon her. Easy, gib mir einen Steinpick, bitte. Ja. Ja, gehen wir heim, oder was? Ja, gib mir jetzt. Ja, ich hab dir ja nicht gegeben. Ja, du hast. Die ganze halt wieder gehen holen. Wo ist sie? Da. Wo? Schau, ich geb dir sie gleich. Yeah. Merci. Wo ist Gern sie? geschehen. Ah, hier. Jetzt geh ich heim. Fertig. Fertig, Schluss. Filibus. Warum eigentlich Filibus? Ja, das frage ich mich auch. Jeden Tag beschäftigt es mich. Aber eigentlich schon. Fidibus. Ja, aber sag ich jetzt. Beschäftigt mich. Ah, hier geht's raus. Von die Bus. Wo bist du? Hinter dir. Lass mich. Ich hab fast kein Leben mehr. Lol, ich glaube nicht, dass wir hier richtig sind. Ah, Ich hier geh wär's nicht. raufgegangen. Irgendwo. Hey. Lol, was? Hier ist es doch raufgegangen. Ah, da hier, warte schnell, ich geh mal. Ah. Okay, es ist, glaube, hier. Warte schnell, bei mir geht's. Ah. Bist du am richtigen? Ah. Scheiße. Warte schnell. Ah, nein, doch, oh. Nein, du bist nicht am richtigen Ort. Bam. Warte, Bam, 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 bam. Ist ein Creeper. Oh, fuck, ich bin doch nicht am richtigen Ort. Oh, Musst da einfach ist zu ein mir. schöner Weg runter. Ich bin genau am richtigen Ort. Fetz. Schlätz. Spätz. Und ich kann nicht mehr sprinten. Oh, 1. August, Mann, ich freue mich. Ich spielen. Draussen. Warte, wo ist dein Name? Also ich meine, wo bist du? Mein Name wohnt dort, wo mein Haus schlaft, Mann. Ah, und dort, wo mein Creeper Ex. Wo bist du jetzt? Ich bin jetzt bin ich. Oh, ich sterbe, ich bin tot, ich bin tot. Dann komme ich gleich heim, hä? Ah, das hast du nur so gesagt. Ja, ich habe ja fast nichts dabei, von dem her, jetzt weisst du ja, was rausgeht. So. Ja, ich bin schon lange draussen. Ja, Aber ich weiss doch nicht, was heimgeht. Ah, doch da. Wir sind recht erfolgreich irgendwie, ich finde schon. Ja, ich bin in dieser Season noch nicht ein einziges Mal verreckt. Ich auch nicht. Ja, stimmt, erst dreimal. Wow, Creeper. Weißt du, es verletzt meine Gefühle. Hey, hast du das Let's Play vom Exitus 19 gesehen? Wo er sich den Weg mit Blümchen hat markiert. Wow, Creeper! Während er mein Häuschen Scheiße. Ich bleibe, glaub, lieber ein bisschen beim Bauen, wenn es um Minecraft geht. Machen wir dann mal ein Server-Showcase oder irgend so etwas so. Können wir schauen? Oh, lass mal. Ich höre nicht. Ah, dieses Haus. Juhui! Und der Creeper. Wenn wir gerade Scheisse. spielen! Ey, der Baum ist schon seit Jahren dort oben und wächst nicht. Hat das Minecraft eigentlich eine Baumgrenze? Und was ist das? So, jetzt haben wir einen coolen Boden. Juhui. Swag. Swag. Skeleton. Creepers must die. Creepers Mustache. Fabu, Ja, möglicherweise würde ich jetzt grad nicht aus dem Haus kommen. Warum nicht? Weil es möglich ist, dass ich einen Creeper mitnehme. Ah. Ha. Ah, mein Fuß ist am Einschlafen. Ah, ich nehme ihn wirklich. Ah, Fabu, Tür auf! Sehr schon auf, oder? Tür auf! Tür auf. Ah, scheiße, ich komm nicht rein. Ah. So eine Spagge. Hallo. Hallo. Komm, wir schlafen. Hallo. Dann. Wow! Jetzt hat er gerade angefangen zu pfauchen. Angefangen zu pfauchen. My riders was shot by skeleton. My riders burned to death. My riders was slain by zombie. Okay, das dritte ist aber extra gesehen, wo ist er? Er ist nicht da. Ah. Ist er despawned? Despawn. Wo wollen wir uns? Ah! Ich weiß, wo er ist. Er ist gerade ein bisschen unsere Wege am Erkunden. Creepy. Creeper. Filmst du mich? Nein. Jetzt hat er mich gesehen. Wow. Es sieht so irre aus, der Creeper von unten. Also, ich würde sagen, wir fangen mal ein bisschen an zu bauen. Creeper! Ja. Creeper! Ja, lassen wir's. Aber wie gesagt, wir probieren nicht mehr so viel zu sterben. Gleich nicht so viel zu sterben. Ich sterbe nicht. Ich auch nicht. Creeper! Hilfst du einen Riesenbaum machen? Weißt Nein. du, Logs? Warum nicht? Aha, ja. Können wir schon. Jo. Nee. Pointless. Ja, Minecraft ist pointless. Creeper! Fresse. Wo ist er? Ah. Ich würde sagen, wir bauen mal Hey, weisst du was? eine Weisst du was? Farm. Wir machen eine Farm. Das wird unser Hauscreeper. Ah nein, die despawnen ja. Die Wir machen jetzt despawnen eine ja. Farm. Ja, machen wir. Ist schlau. Oh, wir haben meine Kürbisse nicht mehr. Creeper! Fresse. Wieso liegt Cobblestone vor der Workbench da? Hm? Lol. Creeper! Fresse. Nein, wir. Jetzt muss ich noch einen Sugar Cane holen. Sugar Cane. Also Seeds haben wir genug. Sugar Cane Best. Und Poulet auch. Paulet. Und Eisen? Hm. Lol. Das ist jetzt sehr erfolgreich gewesen. Ich habe viermal nacheinander geschaut beim Berg aber. Aha, die Eisen haben wir auch nicht mehr. Wir haben ein Stack Eisen, das ist nicht mal so wenig. Für am Anfang. Dann wollte ich ganz friedlich Sugar Cane holen, dann ist es ein Skelett am Rumschwimmen. Creeper! Wo bist du? Creeper! Blauen wir. Ich meine, bauen wir da etwas aus Clay, also aus Blei. Ah. Creeper! Where are you? Demo, He's gone. Was? bauen wir da etwas aus Bricks? Aus Bricks? Haben wir Bricks? Nein, aber jetzt ganz viel Clay. Aha, so Also- Bricks. Es hat nur ein Clay Clay, aber. Clay. Hä? Ein Cocktail. Schwanz, Schwanz. Jawohl! Creeper! So, ich mache hier mal, wenn wir unsere Farm auf dem Berg oben machen, nicht wahr? Mo, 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 mo. Mo, Da hat es eine schöne Fläche. mo, eben, mo, mo, mo. Mo, die Mo, do. Wo bist du eigentlich? Und wie lange nehmen wir auf? Alles Fragen, die wir uns stellen. Weil uns das Leben lang beschäftigen. Ah. Aber sie tun uns auch kräftigen. Ja. Das sehe ich auch ganz deiner Meinung. Ich glaube, ich muss Rap lernen. Riemen. Hast du gereimet? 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 Hey, Alter, ich kann reimen. Aha. Riem... Nein, Riemen tönt blöd. Creeper! Allora. Che cosa facciamo? Calor. Calor. Weißt du was? Wenn wir auf dem Server dann mal TNT Olympics machen. Ja. Yeah. Vorher. Wenn sie fertig sind. Also ja, wenn es 1.3 rauskommt vor allem. Können wir schnell den Süßen aufnehmen. Aha. Es gibt sicher auch nicht viel, aber ey, ich finde es. Ah, Awesome! Creeper! Creeper! Boah, hier sollte man mal Stegeli her tun, ja. Aber ist gut, Weizenfarm machen wir am anderen Ort. Hier machen wir einfach so ein bisschen andere Sachen. Ist gut. Was denn? Aha, einfach so Pumpkins und. Aha, hehe. Ja, Pumpkins ist eine gute Idee. Du hast doch gefunden. Warte, Ah, nee. mach immer so, als einer Rand Dirt hat. Okay. Weißt du, was ich meine? Ja, mach ich ja. Easy, so lang so. Was wollen wir überhaupt machen hier? I'll show you. Ah, vielleicht sollte ich gar nicht sein. Soll ich das Ganze? Ah? Soll ich das Ganze aushöhlen? Nein. Creeper! Aha, immer so. Mensch. So, aber ich würde nicht ganz so weit. Weißt du, dass wir hier auf dieser Seite zum Beispiel können? Sugar Canes. Weiss ich. Ich würde so bis hier so. Ja. Mo, ha, ha, ha. Style. Und man verdirbt die Aussicht. Ah. Ist noch fies. So, wie lange geht die Folge noch? Keine Ahnung. Ist aber schon ein Zeitchen. Lang. Oh, jetzt musst du schauen, 360. Jawohl. Mach mal, ich will schauen. Look. 360 no scope. Acht! Oh nein. Gerade zuerst mal gegessen. Ja, haha. Ein bisschen schlagen. Nee. Ja, kein Schwert, du Hobo. Jui. Oh, 360. Was? Glück gehabt. Ja. Jetzt Wieso? soll ich Ui. Bah! Eine riesige. Und Enderman. Yes. Yes, wohl. Oh. Chicken, chicken, chicken. Komm, Chicken, Chicken, Chicken. Du gibst einen Burger. Bah! Oh, da ist ein geiler. Creeper! Einmal einer, der geil aussieht. Ah, Hammer. Hammer. Lol, ist die alte Band. Oh. LOL, Face. So, wir haben fast nichts anderes mehr zum Anpflanzen. Ja, ich habe 6 Seeds. Sonst. Aber ich hatte die Idee, warte, komm mal mit der Seeds auf. Ja, ich probiere grad. Mann. Ja. Und zwar, Idee, Dass es mich nicht interessiert. Hier so. Checkst? Mhm. Später können wir die aber schon noch größere machen. Ja, aber im Fall, es langt ja. Naja. Ja, das gibt schon anders viel. Wenn das mal, weißt du, wenn, das ist bei jeder Ja, Farm, anders. das ist bei jeder Farm so. Ja. Also wirklich, jetzt, auch die, die wir auf dem Server haben, die ist ja nicht gross, aber die gibt so viel Zeug. Wenn es immer aberntest, das brauchst du gar nicht alles. Oh, Musst mal schauen, Workbench der Balkon 360. Der Balkon sieht verdammt geil aus, von oben. So. Oh, geht noch mit dem Sonnenuntergang. Ah ja. Ui! Juhui! Easy. Shit, ich hab kein 360 gemacht. Hä? Meine XP sind unter dem Glas. Meins. Ich hasse Schutt. Oh. Hast du gerade Knochen gefressen? Ja! Knochenvermöblerei! Oh, Oh, Scheiße. Ups. Oh, Gell, das kann ja mal ich bekomme passieren. XP. Oh fuck. Hey, wie viel Leben hast du? Der andere. Nein. Oh, Scheiße. Warte schon, lass Ja, mich kannst du schon aufsammeln. Nein, lass mich das Zeug liegen. Ah ja, okay. Dann kann ich mich noch ein paar Mal abstürzen. Ja. Oh, du Pisser. Weißt du, was jetzt kommt in ein Lavabecken? Haben wir Lava? Oh, was hast du Lol, alles wir für haben Zeug gehabt? 49 Federn. What the fuck? Ja, ich würde sagen, das wär's mal mit der Jo! diesen Episode. Ich bin echt gut. Hey, hey. Overpowered, over. Also, es wär's gewesen. Das wär's gewesen. Warte. Ups. Da bin ich doch aufgewacht und alles Jetzt hast du grad alles. Ja, das war eh dein Zeug gewesen, weisst. Ja, aber ja, das ist ja fair. Also, tschüss zusammen und bis zu Episode 8. Tschüss. Tschüss.